Vor ein paar Tagen sind da in Zürich am Stauffacher zwei Teenie hinter mir über die Straße gelaufen, haben mitbekommen, was die geredet haben. Aber wir müssen aufpassen, es ist eher ein kurzer Dialog. Gehen wir Starbucks? Habe ich zu viel Geld? Zack, bumm, ist schon vorbei. Es ist schon vorbei. Denkst, könnt ihr die nicht mehr reden? Hey, könnt ihr keine ganzen Sätzchen mehr machen? Könnt ihr nur so Bröche rauskotzen? Aber hey, die zwei haben sich verstanden. Mehr hat nicht müssen gesagt sein. Gehen wir Starbucks, vielleicht zu viel Geld? Ja gut, dem Professor Muschg gefällt das nicht, gell, wie die reden. Es wird ja gejammert, wie die Jungen keine Sprache mehr haben und Zeug. Und da in Deutschland der Spiegel, oder? Der Spiegel, das Besserwisser Zentralorgan. Hat ja eine Titelgeschichte gemacht, über wie die Jugend keine Sprache mehr haben, gell? Rettet dem Deutsch, haben sie getitelt, oder? Weil die Jungen scheint nur noch den Dativ brauchen. Stimmt im Fall gar nicht. Stimmt nicht. Also vorletzt lasse ich ihr zu im Bus, die hat sich irgendwie wahnsinnig ergeistert über einen Ex-Freund aufgeregt. Gell? Sagt sie zur Kollegin: Mann, ich sag dich im Fall, ich schwör's, Mann, ich schlafe nicht mehr mit ihm. Mit ihm, Akkusativ. Und der Goalie vom FC Zürich, da der Da Costa, den er noch nicht darf, oder, bekommt er doch ein blödes Goal im Derby. Gegen GC, Freistoss ins Angel, so ein bisschen haltbar oder ein bisschen alt ausgesehen, sagt er nach dem Match in die Kamera, der Zürich-Goalie, der Da Costa: Ich muss an mich arbeiten. Akkusativ, also, wo ist das Problem? Aber da können sie tausend gescheiten, gell? Eben der Professor Muschg, Adolf, das bildungsbürgerliche Gewissen der Nation. I, hat der gemudert, hat er es gelesen, in einem Essay im Tagesanzeiger, gell? Riesen, zwei Seiten Essay, gell? Der braucht ein bisschen Platz, um zu sagen, was er meint. Ich meine, ja, die Bücher sind ja irgendwie auch 977 Seiten, hat doch noch nie jemand eins zu Ende gelesen, gell? Hat er da zu längem und zu breitem auf zwei Seiten hat der Professor Muschg in diesem Essay geklagt, wie die Jungen keine Sprache mehr haben. Die reden ja nur noch so eine Mac-Sprache, wie er sagt. Also mir denkt, er hat sein Urteil ein bisschen zu gleitig gefällt, ein bisschen vorschnell, der Herr Mac Muschg. Ja, Essay heisst ja auch Versuch. Die Jungen würden sagen: Nice try, Alter. Weil ich finde, unsere Jungen gehen mit der Sprache so viel tiefer und kreativer und origineller um, als jede Generation vor ihnen. Jetzt lass mal denen ihre Dialoge. Da ist eine Dramatik drin und ein Drive. Das sind die reinsten Drehbücher. Letzte Woche erzählt im Bus eine, die nicht mehr ein Mädchen ist und noch nicht eine Frau, gell, so ein bisschen schnell gewachsen, so ein bisschen zwischendurch. Erzählt ihrer Freundin in einem Affenzahn ein Telefon nachher. Er hat mich im Fall voll angerufen, ohne Scheiß, Mann. Und ich so, ich so, voll verhängt, ich kann zu läuten. Und er so, willst du mich noch? Und ich so, Mann, wo ist das Problem? Und er so, bist du arrogante Bitch gewesen, Mann? Und ich so, Hanks, Mann, chill mal ein bisschen, willst du mir produzieren oder was? Und er so, nein, ist echt wirklich wahr, gehst mich auf den Sack? Und ich so, was ist los, Mann? Und er so, hast keinen Style, Mann, bist Missgeburt, okay? Und ich so, kannst du mich lecken, Mann, hab aufgehängt. Sie hat doch kurz Schnauf genommen, gell? Ey Mann, ich sag dir im Fall, 10 Sekunden später läutet er mich wieder an. Er so, ich, sorry, hab's nicht so gemeint. Und ich so, ich auch nicht. Und er so, gehen wir Kino? Und ich so, schon, aber ich hab voll Stress daheim. Und er so, komm jetzt, Mann. Und ich so, das ist echt wirklich wahr, ich darf echt wirklich nicht das machen. Ist voll Ghetto mit meinem Vater. Und er so, ich fick dich mal, ich bring ihn um. Die Sprache. Die Sprache. Die ist kurz und schnurz und voll auf den Punkt. Haben wir uns mit 17 Sachen ausdrücken? Also wir zu Bern nicht. Da, ich weiss nicht, so irgendwie so, da, so. Irgendwie fäng es hat vielleicht gleich ein bisschen gruben, weißt du, wenn wir jetzt eins kiffen und dann kommt Schmier und dann gibt's irgendwie Lampen, also da, ich weiss nicht, so, da, so, irgendwie so, da, so. Etwa so haben wir gelernt. Heute WhatsAppen sie und Twitter und Chatten und Instagram rasant wie das Tier aus der Web pressiert. Erfinden sie kreative Abkürzungen. Gleich Siu, oder? Ja, also Siu, kleines C, kleines U, oder? Siu.